Hallo, ich bin Lilly. Oh, wie schön ich heute doch aussehe. Ah, hallo. Hallo, meine beste Freundin. Hallo, ich bin Kat. Ah, meine Haare sind gewachsen. Oh, toll. Wo bist du, hä? Hä, wo ist sie denn? Hallo. Hallo, Freundin. Wollen wir tanzen? Wollen wir tanzen jetzt? Ja. Katzen, Blumen. Party, Party, Party. Tanzen, ja. Wuhu. Das macht so Spaß. Oh, meine Haare sind gewachsen. Meine auch. Oh, gehst du auch zum Friseur? Ja, ich gehe zum Friseur. Da kommen ja schon die Schnippeln und Scheren. Ah, cool. Nein, stopp. Nicht da. Da möchte ich es nicht. Ja, genau. Nur da. Ja, da. Ja, perfekt. Noch ein bisschen da kürzen. Da noch ein Haar und da noch ein Haar. Stopp, dieses Haar nicht. Das hat sich da frisch. Noch ein bisschen schneller. Eine Strähne. Noch dieses andere Haar. Dann noch etwas. Ach, bitte eine Kinder. Danke schön. Ja, noch. Danke. Tschüss. Tschüss. Oh, ich sehe voll schön aus. Schnell sauber machen, schnell sauber machen. Schnell, schnell, schnell. Noch ein bisschen sauber machen. Sieht ganz gut aus. Hey, nein, das sind doch die Haare. Lass das. Schmeckt gut nach Kessel. Schnell, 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 schnell Vielen Dank.